Aldi. Warte, ich drück nichts und mein Geralt läuft irgendwo hin. Okay, jetzt geht's. Wo bin ich gewesen? Geh zu Markgraf Henkels Haus. But first, let me verkauf some Zeug. Gerald von Riva, auch der Weiße Wolf genannt, der Schlächter von Blaviken. Das bin ich. Jetzt kann ich Geld verkaufen. Ah, oder nicht? Gegenstand ist unverkäuflich. Was ist denn das für ein Mongo? Ah, warte, der verkauft Bücher. Nein, will ich nicht. Da meine. Ah, warte. Warte, warte. Bats! Brief und eine Flasche. Oh mein Gott, eine Flasche. Wait a minute. Wie komme ich dort rein? Ja, das ist so Stach. Oh Mann. Nein, das sind Flaschen. Ich hab so gedacht, das sei so Stachelwände. Gott, wieso bin ich so dumm für das Game? Was? Stiefelt in den Weinraum nebenan und platziert die Flasche im zweiten Weinregal auf der rechten Seite. Genau. Genau das muss ich natürlich machen und ich will natürlich auf das kommen, oder? Ja. Ja, Alter, das weisst du einfach. Was, das weiß ich einfach. Und wie mache ich das jetzt genau? Ja, genau so, wie es gesagt hat. Ah, Moment, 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 Moment. Und für das habe ich so lange gebraucht. Ja, jetzt kommt etwas. Meinst du wirklich, dass ich die scheiß Notiz muss aufheben? Nein! Es. Driss und Schicksal, was macht die da? Wieso ist der Schicksal immer mad auf mir, Alter? Weil du ihm sein Bein gebrochen hast. Stimmt leider. Ah! Warte. Ich weiss nicht, Alter. Soll ich sagen, sie sollen jetzt foltern oder nicht? Ja, das musst du wissen. Manuel und ich haben das Gleiche gemacht gehabt. But I'm not gonna tell you what, Ey, Mann. Little bastard. Wenn ich mich kenne, Alter, nehme ich eh wieder das falsch. Probably. Was soll jetzt das heißen? Dass du ein Retard bist, Mann. Basically that. Das Also ist löse das jetzt dort, die Decision, die jetzt da Ja, musst du machen, kannst ist schon, übel ja. heftig. Ja, ist jetzt das schon Alter, das ist gekommen? ein geiler. Nein! Das passt voll. Weißt du, die haben alle. Ja, wir müssen einfach ein bisschen Truppen machen, wir überleben schon. Ey, was? Jetzt muss ich fighten, oder? Nein, fuck, ich glaube, Ja, ich weiß nicht, einfach, weiß nicht, von was du redest, Alter. Und nachher plötzlich. das ist so ein Ja, Gangbang. das wird Ich will Ja. neu machen. Nein! Wieso? Ja, jetzt hast du Ja, eine übelst das ist gute eigentlich Szene verpasst. Ey, warte mal. Wieso bin ich so ein Noob? Die wollen dabei immer hure schnell Beef, die Typen, Alter. Ey, Oh no, was kommt jetzt, Alter? Hä? Einfach alle tot. Hä? Ja. LOL! Wow! Alter, sie killt ihn einfach! Alter. Ja. Holy Ja, das ist shit! heftig. Holy shit! Stufe 13, hey! Erfahrungspunkte 300, hey! Weiterspannend. Ey, komm, verbrennt den Cheese, Alter, den möchte ich sehen. Let's go, boy! Hey, das war ja übel lame gewesen. Du, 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 du. Beste Musik. Nina, sing nicht in die schöne Witcher-Musik rein. Ey, halt's Maul, Alter. Ich sing immer noch wenn ich. Du musst also Ludo finden, um Rittersporn zu finden, um dann Ciri zu finden? Genau so sieht's aus. Zum Glück habe ich nicht irgendwie 20.000 Jahre für die Uhr Quest gebraucht. Nur um die doofe Flasche dort rein zu tun. Also irgendetwas labern zum Zusammenschneiden. Ja, lass uns labern, ich brauch nicht Fresse. Hey, Ja, okay. Nee. Meanwhile, in our universe. Ey, die geschossen, wir müssen dort in den Stamm gehen oder so. Ja, oder was schon? Ja, keine Ahnung, aber das Problem, das sind nur Böse. Mach du einen Stamm. Ich? Ja. Wieso ich? Ja, weil du sagst, meine Namen sind immer gay, also mach mal. Ja, ich mach du und dann wechsle ich den Namen, wenn es mir nicht gefällt. Wow, Alter, ist das dein Ernst? What? Was für ein Stammname? Der JSB. Was? Du bist ein Stammesführer, Nein, Alter. nicht. Sicher. Nein. Alter, Ah, immer Fresse in der. Alter, Beste, jetzt haben wir ihn. Das ist unser Name. Wow, bei Fragen wendet euch an dem Faggot da, Alter. Vor allem an dem Faggot, Alter. Alter, was hast du jetzt wieder? Pretty Milk Yum Yum, what the fuck, Alter? Also, die sind die ganze Zeit am Shit talk, ich bin am Aufnehmen, weißt Alter, schon? du? Ja, die ganze Zeit, wo ich da laber. Ey, ich höre, der Lewis hat drauf, wie wir den Stammesnamen Rip Goitzke noch haben, Alter. Was? Also, sag noch etwas Lustiges. Just a thing, bro. Call me, what? Just a Frank, call me Mr. Frank, Alter, wie ist Ja, heftig. Frank, Alter. Ah, alles klar. Ja, ihr habt doch alle Kunstbanausen. Ihr habt alle Kunstbananen. Wir sind auch alle Aha, okay, so. Kunstbananen, Alter, ja. Genau, schon so, Alter. So.